Herzlich willkommen bei Tiergesund erklärt. Ich bin Dr. Isa Foltin vom Beruf Tierärztin und in meinem heutigen Video geht es um Durchfall beim Hund und vor allem auch darum, wann man abwarten kann und wann man den Durchfall tatsächlich tierärztlich abklären lassen sollte. Durchfall tritt bei Hunden tatsächlich sehr häufig auf und ist manchmal harmlos und vorübergehend, manchmal aber auch ein ernstzunehmendes Warnsignal für eine ernstere Erkrankung. Insgesamt bedeutet Durchfall, dass der Darm Wasser nicht ausreichend zurückhalten kann. Der Kot wird dann weich, breiig oder sogar flüssig. Die Ursachen dafür können tatsächlich harmlos sein, aber auch auf ernste Erkrankungen hinweisen. Wirkt ein Hund fit, frisst normal und hat kein Fieber, dann kann der Durchfall kurzzeitig durch Futterumstellung oder zum Beispiel Stress oder ungeeignetes Futter entstanden sein. Im Normalfall hält der Durchfall dann nur 1 bis 2 Tage an und muss in der Regel dann auch nicht weiter abgeklärt werden. Treten aber zusätzlich Erbrechen, Fieber, Apathie, Schmerzen oder Appetitlosigkeit auf, dann sollte der Durchfall auf jeden Fall tierärztlich abgeklärt werden. Auch blutiger Durchfall ist unbedingt ernst zu nehmen, denn blutiger Durchfall kann auf Entzündungen, Parasiten, Verletzungen oder auch Vergiftungen hinweisen. Und genau deshalb sollte natürlich blutiger Durchfall immer tierärztlich abgeklärt werden. Ebenso, wenn der Durchfall länger als 2 bis 3 Tage anhält oder sehr wässrig ist, denn dann besteht die Gefahr von einem erhöhten Flüssigkeitsverlust und auch von Elektrolytstörungen. Und das muss natürlich auch unbedingt ernst genommen werden. Auch bei Welpen und Seniorenhunden kann Durchfall schnell problematisch werden, sodass auch hier ein frühes Handeln gefragt ist. Zusammenfassend lässt sich also sagen, dass Durchfall beim Hund häufig vorkommt und harmlos sein kann, aber nicht immer harmlos ist. Entscheidend ist die Dauer, die Begleitsymptome und der Allgemeinzustand des Hundes. Eine tierärztliche Abklärung ist also immer dann sinnvoll, wenn der Durchfall länger als 2 Tage anhält, sich Blut im Kot zeigt, der Hund schlapp wirkt, Fieber hat oder auch Erbrechen hinzukommen oder es sich um einen Welpen oder einen Seniorenhund handelt. Und damit bin ich schon wieder am Ende des heutigen Videos angelangt. Ich hoffe, ich habe etwas Licht ins Thema Durchfall bringen können und hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Und bis dahin, tschüss, bis zum nächsten Mal bei Tiergesund erklärt.